Begrüße zurück zur nächsten Aufnahme von Mass Effect 2 und dem Bereinigen der Karte von Anomalien et cetera, gell? So, da. Wir waren in den letzten Aufnahmen bis auf ein-, zweimal Sterben meinerseits relativ erfolgreich und nähern uns schön langsam dem Ende dieses ganzen Martyriums. Genau. Wir tanken hier noch mal voll. Bisschen Kleingeld haben wir wieder zusammengesammelt in der Zwischenzeit. Und Gate-Gerät, ja. Da müssen wir hin. Viel haben wir nicht mehr. Und dann können wir uns endlich auf die Begleiter weiterhin konzentrieren. Genau. Abstürzendes Schiff retten. Machen wir zuerst das Schiff. Schaut aber geil aus. Scans melden ein verlassenes Schiff auf einer rapide abnehmenden Umlaufbahn über dem Planeten Ionus. Der Registrierung nach müsste es die MSV Broken Arrow sein. Laut Unterlagen hat das Schiff eine wichtige Munitionsfracht geladen. Wenn niemand eingreift, stürzt das Schiff auf Ionus ab, höchstwahrscheinlich genau an der Stelle von Farkon, der größten Menschenkolonie des Planeten. Gate-Signaturen an Bord der MSV Broken Arrow geortet. Na, das geht. Ja, aber dann einmal kunterbunt tauschen, gell? Aufschlag auf der Planetenoberfläche steht unmittelbar bevor. Ich sende Ihnen einen Countdown über die verbleibende Zeit bis zum Aufschlag. Ja, jetzt wird's witzig. Alarmstufe Gelb. Kurzer Augenblick, ich möchte nur schauen, ob das... Ja, scheiß drauf. Wir haben nicht viel Zeit, hast du gesehen. Feinde! Spür den Blutrausch. Aha, der Captain ist hin. Okay. So, ich hätt gesagt, wir geben ein bissel Gas, weil wir haben ja da doch ein kleines Problem. Wo muss ich da jetzt was entkuppeln? Au! Shit. Das wird... Die müssen weg. Einer weniger. Schwächling. Ja. Mein dazu kam es. So, wo müssen wir jetzt hin? 3 Minuten, 4 Minuten noch. Weniger als 4 Minuten noch. Wohin? Haben wir schon. Und unten bleiben. Liege unter Ja, ich weiß, dass du unter schwerem Beschuss liegst. Den hab ich weggeputzt. Sehr gut, sehr gut, Junge. Wieso? Also, da muss ich dabei stehen bleiben. Zu spät. Jetzt bist du tot. Kruzifix! Das müsste sie ausbremsen. Ja, für Ausbremsen haben wir da erstmal nix. Na, das geht. Jetzt bist du tot. Ja, das geht sowas von in die Hosen. Mich verletzt niemand. Perfekt. Geh Scheiße, wo muss ich da hin? Wir werden einen zweiten Anlauf brauchen für das Unternehmen oder für das Unterfangen. Na. Geh Scheiße, was muss ich denn jetzt machen? Ich bin Roganar. Ja, das freut mich für die, aber irgendwie kapier ich das jetzt nicht, wie ich weitermachen muss. Und unten bleiben. Einer weniger, um den wir uns sorgen müssen. Also das geht einmal sicher daneben. Zu spät, jetzt bist du tot. Wie soll denn das gehen, bitte? Ich soll das Schiff vom Aufschlag. Ich soll aufpassen, dass das Schiff nicht aufschlagt, aber im Endeffekt will ich nur angegriffen. Ja, ich kapier das nicht. Es tut mir echt leid. Da hinten ist ein zweiter, aber ich komm da nicht zu, wie wegen die. Zu spät, jetzt bist du tot. Ja, das hat ja keinen Sinn. Versteh jetzt nicht ganz. Das kapier ich nicht. Kapier ich nicht. Neustart, da oben, da muss ich hin. Aber wie komm ich dort um mich? Ist nur gut, dass ich alles so tolle Waffen hab und alles, aber irgendwie, weiß ich nicht, da komm ich nicht um mich. Da wer ich ständig unterbrochen. Da muss ich auf. Aber wie? Ich kapier das nicht. Ah! Strat mir zu. Scheiß. Mehr als wie nomal draufgehe kann ich net. Perfekt, ummi da. Gut, jetzt müssen wir da uff irgendwie. Ich liebe dieses Gewehr. Sehr schön. Kannst du damit schlafen, gell? So. Bitte net. Ja, sag einmal, heut bin ich ein bissel zdeppert. Ich hab ein bissel an Stress, kommt mir vor grad. Und das bock ich gar net. Die 2C. Der Quagel. So. Das müsste es gewesen sein. Herrlich. Viel dürften wir jetzt nimmer haben. Geth-Gerät deaktivieren. Wir werden sicher Treibstoff brauchen. Na, haben wir alles. Sensoren melden Wetteranomalien auf der Planetenoberfläche. Geth-Aktivitäten geortet. Erhöhte Vorsicht ist anzuraten. Ich weiß nicht mehr, wer das letzte Mitglied ist von der Truppen. Ich weiß es nicht mehr. Da musst du was, da siehst du sehen auch noch was. Okay, die Musik wird schon ein bissel lauter. Kontakt hergestellt. Komm zu mir. Falsche Waffen. Hier, viel Spaß. Oh! Neutralisiert. Gehen wir da uff, dann sieh ich ein bissel mehr. Wenn der Planet net so ein deppertes Design hätt, von der Farbgebung her. Neutralisiert. Kampfbereit machen. Einer weniger, um den wir uns sorgen müssen. Ja. Toll, jetzt muss er erst nachladen. Ich leg sie da ab, wo wir sie brauchen. Kurz en Blick, ich muss schauen, ob da irgendwo Munition umetum gammelt. Genau, das gammelt da umetum. Hier, viel Spaß. Ja, danke. Absturz. Neutralisiert. Ein Neutralisment war das? Na bitte, jetzt hammer's beinand. Schaut aber irre geil aus. Ich hol sie von den Füßen. Ja, leg sie da nur hin, wie's das brauchst. Du hast alle Zeit der Welt und alle Erlaubnissen. Was? Ich halte sie fest. Keine Schilde. Ich hab schon gemerkt, Shepard. Nach rechts. Ich kann nicht einmal speichern. Das müsste ausreichen. So. Und da sind die nächste. Einen neutralisiert. Schön, Samara. Sehr, sehr schön. Ich freu mich wie ein Schnitzel. Ich leg sie da ab, wo wir sie brauchen. Scheiße. Puh. Es wird etappenweise ziemlich eng. Na komm. Put, put, put. Absturz. Was? Wieso? Palladium und Trantalium. Bitteschön. Das könnte nützlich sein. Oh. Ich hoff, dass mer's jetzt bald haben. So, da. Da is nix. Jetzt schau ich nur grad. Massenportal da. Massenportal. Ich komme. Falsches Signal deaktivieren. Wo is denn das jetzt auf einmal aufgetaucht? Jacob helfen. Jacob helfen. Jakob helfen. Ja, wurscht. Ja. Dann deaktivieren wir das auch. Wir haben ja sonst nix zu tun. Okay. Das mach ich, wann ich einmal willig bin, dass ich's mach. Ich habe eine Anomalie geortet. Na. Alle Tunnel auf Flüchtlinge überprüfen und nach Abschluss bei Captain Narum. Sonde gestartet. Sonde gestartet. Starte Sonde. Alle Tunnel auf Flüchtlinge überprüfen und nach Abschluss bei Captain Narum Bericht erstatten. Alle Tunnel auf Flüchtlinge überprüfen und nach Abschluss bei Captain Narum Bericht erstatten. Alle Tunnel auf Flüchtlinge überprüfen. Jetzt schau ich nur grad, ob wir noch irgendwo ein bissel ein paar größere Häufen haben. Sonde gestartet. Alle Tunnel auf Flüchtlinge überprüfen und nach Abschluss. Starte Sonde. Die Scanner haben etwas gefunden. Das beim ersten Suchvorgang geortete Notsignal wurde jetzt als Fälschung bestätigt, mit der ahnungslose Schiffe in den Orbit gelockt werden sollen, wo Piraten sie dann überfallen. Erste Scans legen nahe, dass die Deaktivierung des falschen Notsignals die Transmission der Blue Suns unterbricht und an dieser Stelle weitere Überfälle aus dem Hinterhalt verhindert. Oberflächenscans zeigen eine Konzentration von Kommunikationssignaturen der Blue Suns rund um einen Shuttle-Hangar. Jetzt weiß ich, jetzt. Nehmen wir die zwei mit. Hinterhalt. Ja. Ich weiß, mein Sohn. Wir sind aufgeflogen. Einer ist erledigt. Das hat gesessen. Ja! Ah, beeindruckender Schuss. Danke. Jetzt machen wir euch fertig. Ohne Probleme. Richtig, richtig, mein Freund. So. Hinauf hier mit uns. Da hinten leuchtet nix, passt. Ein Shuttle ist gerade vor dem Südeingang gelandet. Geht raus und macht sie fertig. Sofort. Aha. Aufgrund von Befürchtungen bezüglich der Sicherheit der Angestellten wird die Brunfeld-Mine bis auf Weiteres geschlossen. So, das friert oder Biotik zum Zerstören. Probieren wir's einmal. Jetzt machen wir euch fertig! Einer ist erledigt. Ich hab keine Schilde. Ich hab's schon gesehen, Shepard, nur keine Panik. Ganz auf der Nudelsuppen bin ich auch noch nicht dahergeschwommen. tot. Das werden sie spüren. Richtig. Und sämtliche Versicherungen aa, weil auf einmal die Kunden wegfallen. Und wer bist du? Ein ins Gras Gebissener. Aha. Das is a ganz, ganz, ganz a neue Art. Moment, ja. Da war nur die Tür, aber da hat ja irgendwo was aufgeleuchtet. Nö. So. Sehr gut. Da hinten. Hey, Cousin. Dieser Schwachkopf Selim hat mich gerade völlig grundlos gefeuert. Ich schwör dir, der Typ hat's auf mich abgesehen. Es heißt, die Blue Suns heuern Leute an, um auf Omega einen Irren zu erledigen, der auf Selbstjustiz macht. Ich werde ihnen zeigen, wie sowas geht. Wünscht mir Glück. Ja, ja, jetzt hast du's benannt. Muss aufs Klo, dann geht's bitte jetzt. So, da. Hinaus hier mit uns. Ah. Abschluss. Dank Phillips' brillanter Erweiterung der nördlichen Minentunnel ins Casino letzte Woche wird unsere kleine Anlage auf unbestimmte Zeit geschlossen. Alle Teams werden in Kürze zur nächstgelegenen Sternenbasis transferiert. Na ja, dann. Wenn das so is, dann will ich eich net weiter stören in eichrer Ästhetik. Feindbeschuss. Echt? So muss es sein. Das müsste ausreichen. Voll geil, voll geil. So. Da geht's rund, ha? Ja, wir sind eigentlich eh net so schlecht unterwegs. So, da. Was haben wir da? Nix. Wir müssen jetzt in die Richtung. Raffiniertes. Da. Energiezellen. Endlich wieder mal was gutes Bewaffnungsding für unsere geile Waffen. Da. Es kommt in Kürze eine große Ladung von der Ausgrabungsstätte rein, Jungs. Schafft die unsortierte Fracht in die Minen, um Platz zu schaffen. Ja. Irsinium. Dann können wir da einmal hinein in das Ganze, in die gute Stube. Wer immer Sie sind, Sie schaffen es auf keinen Fall lebend hier raus. Zwar. Na gut, Shepard, dann. Wir wurden entdeckt. Los geht's. Liegen jetzt beide, oder was? Nützlich, Feuerchen. Scheiße. Das dürfte ihre Systeme stören. Das war ka gute Idee von mir.